US-Schauspieler John Travolta ist am Dienstag wieder Papa geworden. Der US-Zeitschrift People zufolge kam der kleine Benjamin in einem Krankenhaus in Florida zur Welt. Travolta, seine Frau Kelly Preston und ihre zehnjährige Tochter Ella Bleu seien außer sich vor Freude über den Familienzuwachs. Die 48-jährige Mutter und ihr Baby seien wohl auf. Travolta und Prestons erster Sohn Jett war im vergangenen Jahr im Alter von nur 16 Jahren nach einem Krampfanfall gestorben.